Heute möchte ich dir eine Übung vorstellen, mit der du auf deiner Trompete einen besseren Klang entwickeln kannst, insgesamt lockerer und weicher in dein Trompetentraining startest, später die Muskelaktivität einsetzt, das heißt, du hast automatisch hier eine, sagen wir mal, Höhentraining bzw. du erweiterst deinen Tonraum nach oben, weil du unten einfach wesentlich entspannter spielst und diese Power dann erst weiter oben einsetzt. Und dadurch, dass wir lockerer spielen, haben wir natürlich auch mehr Ausdauer, weil es ist nicht so belastend für Muskulatur, für unseren Körper etc. pp. In der Übung geht es um Folgendes. Es ist wichtig, dass wir uns bewusst machen, wie die Luft nach außen strömt. Diese Übung kannst du ganz am Anfang machen, also als Warm-up-Übung sozusagen. Du setzt deine Trompete an und lässt Luft ins Instrument fließen. Und ganz egal, was passiert, wir konzentrieren uns auf diesen Luftfluss, auf dieses nach außen strömende Luft. Und wenn auf dem Instrument jetzt nur dieses Luftgeräusch kommt, dann haben wir ein akustisches Feedback, die Luft fließt. Sollten die Lippen einschwingen und ein Ton kommen, konzentriere dich auf den Ausatmenprozess, also auf das Luftfließen lassen. Das kannst du auf dem Instrument machen oder du nutzt zum Beispiel dein Buzzing-Gerät. Auch natürlich jederzeit möglich. Das machen wir gleich erstmal auf der Trompete. Also wir setzen das Instrument an. Wie gesagt, alles maximal locker. Atmen ein. Ich versuche die Lockerheit aufrechtzuerhalten und konzentriere mich auf den Luftfluss. Am Anfang ein Luftgeräusch und danach schwangen die Lippen ein und es kam eben der Ton. Wenn jetzt längere Zeit nur Luft fließt, dranbleiben, lass die Luft fließen, kommt der Ton schon ziemlich früh. Auch hier dranbleiben, lass den Ton klingen und konzentriere dich auf diesen Ausatmenprozess. Gleich nochmal. Immer gut hinhören, wie verändert sich der Ton, wie ist die Lautstärke, ist sie gleichbleibend, wackelt der Ton und so weiter und so fort. Das sind keine Kriterien, die jetzt in irgendeiner Weise mit einer Wertung in Verbindung stehen, sondern es geht nur darum, dass wir einatmen und die Luft nach außen bringen. Und das ist das ganze Geheimnis. Entspannt einatmen und die Luft durchs Instrument pusten. Wenn du sagst, du möchtest jetzt Naturton höher spielen, also nicht C1, sondern jetzt G1, dann hängt es damit zusammen, dass du die Luft etwas schneller ins Instrument pusten musst. Jetzt ist es nicht wichtig, dass wir Ansatz machen, sondern es geht um die Luftgeschwindigkeit. Los geht's. Auch hier wieder, du hast gemerkt, das ist jetzt passiert. Vorher, jetzt setzen wir noch eins drauf. Lockerheit. Hier geht es nicht um Klangqualität. Hier geht es um eine Übung, dass wir uns bewusst machen, wie denn die Luft ins Instrument strömt. Ich versuche immer maximal meinen Ansatz locker zu lassen und alles von der Luft erledigen zu lassen. Wenig Luft, etwas mehr, richtig viel. Und du hast gemerkt, das sind gleich die Tonlagen C1, G1, C2. Der Klang ist natürlich jetzt schreiend und ja, unangenehm. Es scheppert ordentlich, würde ich ja fast sagen. Aber es ist eine Übung, damit wir uns eben vorbereiten. Was war die Vorbereitung? Luft einatmen und Luft nach außen bringen. Das ist die absolute erste Stufe, die absolute Basis. Und wenn ich jetzt meinen Ansatz noch dazu mache,
die Töne klingen so wunderbar super. Na, ich bin ein bisschen angespannt, natürlich, weil ich will, dass erstens mal hier alles dicht ist, die Luft also ins Instrument geht, aber ich bin nicht überanstrengend. Aber ich bin nicht überanstrengt, dass der Ton scharf und prägnant und unangenehm wird, sondern ich habe ja vorher versucht, mit maximaler Lockerheit in die Tonentwicklung zu gehen. Das habe ich anhand von diesen Übungen gemacht, wunderbar, habe die Luft strömen lassen, habe gut zugehört und reingefühlt, bin mir also absolut bewusst, was die Luft da macht. Und jetzt nehme ich die Spannung von meinem Ansatz dazu, konzentriere mich wieder auf den Luftfluss und merke auf einmal, oha, die Trompete nimmt die Luft, die Schwingung so gut auf. Es wird ein schöner, runder Ton. Und ich habe jetzt natürlich die Möglichkeit, spanne ich etwas mehr an, wird der Ton natürlich auch dementsprechend prägnanter. Bin ich locker, so wie es gerade eben war, dann kann der Ton an Volumen zunehmen. Also hier habe ich Variationsmöglichkeiten, die ich individuell einsetzen kann. Aber wichtig ist, dass wir von diesem viel hilft, viel wegkommen und dass wir zu uns kommen, entspannt Trompete spielen und dann, wenn wir eben dieses kurze Warm-up gemacht haben, in unsere Technik, in unsere Literatur starten können. Aber ich bin nicht schon fest und verkrampft, sondern ich fühle mich gut. Na, die Lunge ist gleichmäßig belüftet, wunderbar. Ich bekomme die Luft ohne Blockaden rein und raus. Die Trompete kann das aufnehmen, klingt super. Ich mache weniger Luft, ich mache mehr Luft, laut, leise. Es geht nach oben, es geht nach unten. Alles ist möglich. Wenn du dich nur entspannt und locker auf die Übeeinheit vorbereitest. Das heißt letztendlich dein Warm-up entspannt und vor allem, das ist ganz wichtig, wertfrei gestaltest. Es geht um ein Aktivieren und das schaffst du mit solchen Übungen super gut. Wenn mal irgendwas nicht klappen sollte, dann ist es eben so. Wir sind ja jetzt im Aufwärmprozess. Das heißt, wir aktivieren uns, wir starten den Motor. Und danach kommt eben Technik, Übungen, Bindungen, Literaturspiel. Dabei wünsche ich dir viel Erfolg. Probier gerne diese Übung mal aus und schreibe in die Kommentare, wie dein Trompetenspiel gestartet ist, wenn du diese Übung zu Beginn gemacht hast. Lass gerne am Ende ein Like und Abo da. Wir sehen uns nächste Woche zu einem neuen Video rund ums Trompetenspielen. Bis dahin, ciao, euer Nico.